Warte, ich leg etwas drauf. Ja, wir bräuchten. Oh, jetzt brennt's erst nur. Oh Ja, Leute. So, jetzt erst. Fleisch. Okay, lass. Die Werbung muss es zensieren. Weil sonst denken wir, das ist ein Product Placement. Das ist kein. Warum sollten wir ein Product Placement haben? Wir sind noch so. Oh, shit. Dumm. Dazu ich wieder. Von mit der Hand oder? Nee. Dann, wo ist meine Gabel? Nein, nicht Gabel. Ich mach den Teller. Bier. Hm. Bier ist dann mit der Hand. So. Lol. Lecker, Alter. Achtung, es fällt da runter jetzt. Meine Augen. Oh. Bei mir nicht. Ja, du hast die Karte. Gib dir nochmal was dazu. Hinter dir. Links. Beide. Es geht immer so schnell leer. Also wir haben unnormal viel geholt. Aber trotzdem, es geht so schnell leer. Oh. Oh, scheiße. Scheiße. Ja, okay, das wird rein. Das ist schön. Weißt du? Ich dachte, das geht nicht ganz so gut. Mit dem Feuer? Oder was? Nee, mit der Ananas. Geht doch. Geht doch. Da, aber lass doch beide von da. Hä? Lass doch beide von da, weil sonst ist es doch scheiße, wenn ich die ganze Zeit sagen muss, ja, hier, mach mal. Das ist doch gut. Schnell. Das Video. Schnell. Lass drauf, nicht drauf. Nimm schon mal hier. Oh, das ist gut. Oh, wenn es fertig ist. Oh, shit. Aber fürs Video sieht es richtig Oh, nice fuck. aus. Oh, oh. Oh, oh. Scheiße. Okay, jetzt. Jetzt sind wir tot. Wir sterben jetzt einfach. Jetzt sterben wir. Sagt unserem. Löscht unseren Browserverlauf. Die Oh, Hentais! Die Hentais! Die hat hier. Jetzt rein, rein. Oh, wir brauchen gleich noch etwas. Wenn wir wirklich eine Nacht durchmachen müssten, dann müssten wir so viel haben, Alter. Noch kein Haus damit. Mhm. Ausfall. Da, Achtung. Leute, chill. Füllen Sie auf. Was? Füllen Sie auf.